Im Zentrum von Epikurs Philosophie steht das Glück. Sowohl seine Erkenntnistheorie als auch seine Naturphilosophie haben das Ziel, dem Menschen ein glückliches Leben zu ermöglichen. Doch wie können wir glücklich leben? Welche Bedürfnisse müssen befriedigt werden und welche nicht? Und welchen Einfluss hat Furcht und Schmerz auf unser Glück? Ein glückliches Leben ist für Epikur ein lustvolles Leben. Lust ist das höchste Gut und Endziel allen Handelns. Eine solche ethische Position heißt Hedonismus und steht in scharfem Gegensatz zu den ethischen Positionen seiner Zeit. Während für Platon, Aristoteles und die Stoiker die Vernunft das höchste Ziel des Menschen ist, können Menschen laut Epikur nur glücklich werden, wenn sie ein lustvolles Leben leben. Der Mensch strebt von Natur aus nach allem, was Lust verschafft, und vermeidet alles, was Schmerzen bereitet. Es geht Epikur aber nicht um ein ausschweifendes Leben, in dem möglichst viele Lüste befriedigt werden sollen. Denn nicht jede Lust macht langfristig glücklich. Wenn ich zu viel Eis esse, bekomme ich Bauchschmerzen. Wenn ich zu viel Alkohol trinke, habe ich am nächsten Tag einen Kater. Epikur vertritt einen negativen Hedonismus. Das höchste Gut ist das Freisein von Unlust. Interessant ist in diesem Zusammenhang die Unterscheidung zwischen kinetischer und katasthematischer Lust. Kinetische Lust bezeichnet die Lust, die bei der Beseitigung von Unlust entsteht oder wenn sich eine bereits vorhandene Lust verändert. Sie ist Lust in Bewegung und mit einer Tätigkeit verbunden. Die katasthematische Lust hingegen ist statisch und bezeichnet die absolute Freiheit von Unlust, also einen Zustand, in welchem der Mensch keinerlei Unlust empfindet. Sie stellt sich ein, wenn der Mensch frei von allen körperlichen und seelischen Schmerzen ist. In Epikurs negativem Hedonismus ist die katasthematische Lust, das Freisein von körperlichem und seelischem Schmerz, die höchste Lust. Diese zuständliche Lust ermöglicht nämlich erst Ataraxie, inneren Frieden und seelische Gelassenheit. Epikur schreibt: Die Gesundheit des Körpers und die Unerschütterlichkeit der Seele ist das Ziel des glückseligen Lebens. Ataraxie kann der Mensch nur erreichen, wenn er seine Lust in vernünftiger Weise auslebt und Unlust vermeidet. Wir müssen also die Quellen der Unlust beseitigen, um glücklich zu werden. Die 3 Quellen von Unlust sind Begierde, Furcht und Schmerz. Begierden richten sich auf eine zukünftige Lust und können zu Unlust führen, wenn sie nicht befriedigt werden. Sie stellen daher eine mögliche Gefahr für den Seelenfrieden und das glückliche Leben dar. Epikur unterscheidet 3 verschiedene Kategorien von Begierden. Erstens gibt es natürliche und notwendige Begierden, beispielsweise nach Nahrung oder Kleidung. Werden solche Begierden nicht befriedigt, verursachen sie Schmerz. Diese Begierden müssen wir befriedigen, damit wir keinen Schmerz erleiden und unsere innere Ruhe nicht gestört wird. Wir können nicht völlig frei entscheiden, ob wir essen, trinken oder uns vor der Witterung schützen. Natürliche und notwendige Begierden sind aber sehr leicht zu befriedigen, da uns die Natur alles Nötige zur Verfügung stellt. Dann gibt es natürliche, aber nicht notwendige Begierden, beispielsweise die Sexualität. Solche Begierden dürfen in Maßen befriedigt werden, sie verursachen aber bei ihrer Nichtbefriedigung keinen Schmerz und können daher leicht unterdrückt werden. Wir können frei entscheiden, ob wir unsere Sexualität ausleben oder darauf verzichten. Auf solche Begierden sollten wir verzichten, wenn ihre Befriedigung zu Schwierigkeiten führen könnte. Und drittens gibt es unnatürliche, nicht notwendige Begierden. Diese sind sinnlos, führen zu Maßlosigkeit und sollten daher völlig vermieden werden. Sie entstehen aus bloßer Einbildung. Zu diesen Begierden gehört das Streben nach Luxusgütern, Ehre, Macht oder Reichtum. Strebt der Mensch nach solchen sinnlosen, leeren Dingen, wird seine innere Ruhe gestört. Denn diese Begierden sind schwer zu befriedigen und erzeugen neue Begierden, sobald sie gestillt sind. Unnatürliche, nicht notwendige Begierden können durch Vernunft und richtige Belehrung beseitigt werden. Zu einem glücklichen Leben gehört für Epikur also ein gewisses Maß an Freiheit, einerseits vor Mängeln wie Hunger oder Durst, andererseits vor unerfüllbaren Wünschen. Die Natur zeigt uns, was wir anstreben sollten und was nicht. Sie zeigt uns, dass wir Lust suchen und Schmerz meiden sollen und stellt uns alle Dinge zur Verfügung, die für ein glückliches Leben nötig sind. Naturgemäße Dinge sind leicht zu beschaffen, wohingegen unnatürliche Bedürfnisse zu Maßlosigkeit führen und schwierig zu befriedigen sind.
Wir sollten also nicht allen aufkommenden Bedürfnissen prinzipiell nachgehen, sondern uns auf diejenigen Bedürfnisse konzentrieren, die einfach zu befriedigen sind. Selbst natürliche und notwendige Bedürfnisse müssen nicht sofort oder in übertriebener Art und Weise befriedigt werden. Wenn ich Hunger habe, aber momentan nichts zu essen zur Verfügung steht, kann diese Lust warten. Hunger lässt sich außerdem leichter mit einem Stück Brot stillen als mit einem 4-Gänge-Menü. Das 4-Gänge-Menü ist nämlich sowohl schwerer zu bekommen als auch schwerer zu verdauen. Epikur rät uns, eine hedonistische Kosten-Nutzen-Abwägung vorzunehmen und auf dieser Grundlage vernünftig abzuwägen, welche Bedürfnisse wir wann und in welchem Maße befriedigen sollten und auf welche wir verzichten können. Um unsere Bedürfnisse kontrollieren zu können, sind vor allem 2 Erkenntnisse wichtig. Erstens, Lust kann nicht ins Unendliche gesteigert werden. Sind wir frei von Unlust, ist jedes weitere Streben sinnlos. Der Zustand der Ataraxie lässt sich nicht steigern. Es ist daher völlig sinnlos, ja sogar kontraproduktiv, weiteren Begierden nachzujagen, wenn wir frei von Unlust sind. Zweitens, Lust kann jederzeit mit einfachen Mitteln erreicht werden. Die Natur stellt uns alles, was wir zur Befriedigung der natürlichen und notwendigen Begierden benötigen, zur Verfügung. Glück erlangen wir nicht durch eine Anhäufung von sinnlosen Gütern oder durch die Befriedigung ständig neuer Lüste, sondern durch innere Ruhe, durch Freiheit von Unlust. Konkret bedeutet das: Ein Stück Brot und ein Glas Wasser befriedigt unser Bedürfnis nach Nahrung besser als ein 4-Gänge-Menü und ein teurer Rotwein. Wenn wir unsere Begierden auf die natürlichen und notwendigen Bedürfnisse reduzieren, können wir sie problemlos befriedigen, vermeiden Unlust und erreichen leichter den Zustand der Ataraxie, innere Ruhe und Gelassenheit. Denn alle Güter, die wir wirklich benötigen, sind jederzeit verfügbar. Die zweite Quelle von Unlust ist Furcht vor den Göttern und dem Tod. Diese Furcht führt zu unerfüllbaren Bedürfnissen. Der Mensch möchte dem drohenden Unheil entgehen, doch dies ist bei göttlicher Strafe oder dem Tod nicht möglich. Epikur muss daher zeigen, dass diese Ängste unbegründet sind. Die Angst vor den Göttern entsteht, weil Menschen meinen, dass die Götter in das Weltgeschehen eingreifen, indem sie Menschen beispielsweise mit Gewitter, Dürre oder Krankheit strafen. Um diesen Aberglauben zu beseitigen, zeigt Epikur auf, dass die Götter sich nicht für die Geschehnisse in der Welt und den Menschen interessieren. Alle Phänomene können zudem naturwissenschaftlich erklärt werden. Außerdem fürchten sich Menschen vor dem Tod. Sie haben Angst, dass der Tod Schmerzen bereitet, sie haben Angst vor dem, was nach dem Tod mit ihnen geschieht, und sie befürchten, dass der Tod ihnen künftige, lustvolle Momente raubt. Epikur hält den Tod jedoch nicht für ein Übel. Denn zum einen verschwindet mit dem Tod auch die Empfindung, das heißt, der Tod betrifft uns nicht, da wir dann nicht mehr existieren. Zum anderen endet mit dem Tod zwar die Lust, doch die höchste Lust können die Menschen bereits zu Lebzeiten erreichen. Eine weitere Steigerung ist nicht dadurch möglich, dass die Lust länger andauert. Sowohl die Furcht vor den Göttern als auch vor dem Tod kann durch rationale Belehrung ausgeschaltet werden. Zu diesem Zweck entwickelt Epikur eine umfassende Naturphilosophie, über die es ein eigenes Video in dieser Reihe gibt. Die dritte Quelle von Unlust ist der Schmerz. Im Unterschied zum Tod ist der Schmerz ein tatsächliches Übel, das durch vernünftige Überlegungen nicht einfach verschwindet. Doch wir können auch dieser Unlust mit der Vernunft begegnen. Dies gelingt einerseits, indem wir abwägen, ob insgesamt die Lust oder die Unlust überwiegt. Schmerz kann als Mittel zu größerer Lust einen positiven Wert haben. So nehmen wir beispielsweise die Schmerzen einer ärztlichen Behandlung in Kauf, wenn diese der späteren Gesundheit dient. Schmerzen, die nicht der Gesundheit dienen, zum Beispiel Migräne, können wir durch lustvolle Erfahrungen, angenehme Musik, Erinnerungen an frühere Freuden oder Erwartungen zukünftiger Freuden überlagern. Ist der Schmerz jedoch so stark, dass wir ihn nicht überlagern können, können wir uns damit trösten, dass ein solcher Schmerz nicht lange anhält. Entweder tritt eine Betäubung ein oder der Tod. Epikur nennt 5 Quellen der Lust, welche wir befriedigen müssen, um glücklich leben zu können. Diese Quellen der Lust sind Essen, Trinken, Sexualität, Freundschaft und Philosophie. Beim Essen und Trinken handelt es sich um natürliche und notwendige Bedürfnisse. Diese Bedürfnisse müssen befriedigt werden, damit kein Schmerz entsteht.
Speisen und Getränke müssen aber nicht besonders ausgefallen oder reichhaltig sein. Der Mensch kann sich mit dem wenigen zufrieden geben, was ihm die Natur problemlos zur Verfügung stellt. Kulinarische Genüsse wie Fisch oder Wein wissen wir außerdem erst dann wirklich zu schätzen, wenn wir sie nicht immer haben. Auch Sexualität ist ein Grundbedürfnis, das wir befriedigen sollen, um glücklich zu leben. Dieses Bedürfnis ist natürlich, aber nicht notwendig. Wir können unser sexuelles Verlangen so häufig befriedigen, wie wir möchten, solange hierbei bei uns oder anderen keine Unlust entsteht, wir nicht gegen Gesetze oder Sitten verstoßen und nicht die eigene Gesundheit schädigen. Da Sexualität nicht notwendig ist, entsteht kein Schmerz, wenn wir dieses Bedürfnis nicht befriedigen. Wir können daher leicht, aus den eben genannten Gründen, auf Sex verzichten. Die vierte Quelle der Lust ist die Freundschaft. Gute Freunde gewähren Beistand, nehmen Anteil, bieten Verlässlichkeit und ermöglichen Konstanz im Leben. Sie erzeugen ein Gefühl von Sicherheit und reduzieren dadurch Furcht. Freundschaft ist zwar nicht überlebensnotwendig, aber dennoch unerlässlich für ein glückliches Leben, das die Lust erzeugt und die Seele beruhigt. Die fünfte Quelle der Lust ist die Philosophie. Sie nimmt eine Sonderrolle unter den Lüsten ein, da ihre Ausübung unmittelbar Freude erzeugt. Außerdem ermöglicht erst die Philosophie den richtigen Umgang mit unseren Bedürfnissen und Ängsten. Durch philosophische Einsicht kann sich der Mensch von überflüssigen Begierden, durch das Studium der Natur, von Götter- und Todesfurcht befreien. Philosophie trägt zu mehr Gelassenheit und damit einem besseren Leben bei. Freundschaft und Philosophie sind für Epikur die beiden wichtigsten Quellen der Lust. Er schreibt: Der edle Mensch kümmert sich am meisten um Weisheit und Freundschaft. Epikur ordnet auch Tugenden wie Weisheit, Tapferkeit, Mäßigung und Gerechtigkeit dem Lustprinzip unter. Sie sollten nur dann erstrebt werden, wenn sie die Lust vergrößern. Er schreibt: Ich spucke auf das sittlich Schöne und auf jene, die es ohne Grund bewundern, wenn es keine Lust erzeugt. Und die Tugenden wählt man wegen der Lust, nicht wegen ihrer selbst. Tugenden sind bei Epikur also nicht um ihrer selbst willen erstrebenswert, sondern nur insofern sie Lust erzeugen bzw. Unlust vermeiden. Nur wer weise, tapfer, maßvoll und gerecht ist, kann ein glückliches Leben führen. Denn nur ein solcher Mensch kann unnötige Bedürfnisse vermeiden und innere Ruhe erlangen. Wer hingegen nach Macht, Reichtum, Ruhm oder Unsterblichkeit strebt, wird zwangsläufig unglücklich. Vernunft ist daher auch in Epikurs hedonistischer Philosophie unerlässlich, denn Vernunft ermöglicht erst die Ausbildung der Tugenden. Nur mit Hilfe der Vernunft können wir richtig einschätzen, welche Bedürfnisse befriedigt werden sollen und welche nicht. Sie zeigt uns, was langfristig zu möglichst viel Lust und möglichst wenig Leid führt und wie der Zustand der Ataraxie am besten erreicht werden kann. Durch Weisheit können die unnatürlichen Begierden erkannt und vermieden werden, aus welchen Hass, Streit und Krieg entstehen. Solche Begierden stören unsere Seelenruhe und das Glück anderer Menschen. Tapferkeit ist nötig, damit wir uns nicht durch unbegründete Ängste aus der Ruhe bringen lassen und Schmerzen besser ertragen. Mäßigung bzw. Bescheidenheit hilft uns, mit wenig zufrieden zu sein und keine übertriebenen, sinnlosen Bedürfnisse zu entwickeln. Außerdem sind Genüsse umso lustvoller, nachdem wir Entbehrung oder Mangel erlebt haben. Und Gerechtigkeit sorgt für ein unbesorgtes, angstfreies Leben, während Ungerechtigkeit unsere innere Ruhe stört. Verhält sich ein Mensch nämlich ungerecht und fügt anderen Menschen Schaden zu, so muss er stets befürchten, dass seine Verfehlungen irgendwann herauskommen oder sich die Betroffenen an ihm rächen. Der Mensch soll laut Epikur im Verborgenen leben, keine öffentlichen Ämter bekleiden und sich nicht mit den Angelegenheiten anderer Menschen auseinandersetzen. Epikur rät uns, ein einfaches, selbstgenügsames Leben zu führen und uns sowohl von sinnlosen Bedürfnissen als auch von unbegründeten Ängsten zu befreien. Seinen Schülern gibt er folgende 4 Ratschläge. Erstens, fürchte die Götter nicht. Zweitens, mache dir keine Sorgen um den Tod. Drittens, Glück ist leicht zu bekommen. Und viertens, Leid ist leicht zu ertragen. Hältst du Epikurs Lehre in unserer heutigen Zeit noch für relevant? Was würde sich ändern, wenn wir seine Ratschläge befolgen würden? Mit dem Quizlet Lernset Epikur kannst du dein Wissen jetzt überprüfen. Viel Spaß beim Lernen und bis bald!